9. 29. Tres. Tres. Runter. Runter. Schon. Daher. Ich hab extra das Ding für dich daher. Daher. So. Auf den habe ich gewartet. Grüß euch, der Fido ist da. Und irgendwann lernt er's noch mit dem Ton. Weil hat er ja nicht wieder verkackt. Aber egal. Ich freu mich, dass wir jetzt weitermachen bei Anno 1800, bei der Kampagne. Wir haben das letzte Mal aufgehört. Ich weiß gar nicht mehr, was wir gemacht haben, ehrlich gesagt. Aber das ist auch wurscht, weil wir werden uns da bestimmt gleich wieder reinfinden. Und da freu ich mich jetzt auch drauf. So, jetzt das und dann so. Ich hab dann schon mal geladen, ich war so frei. Jetzt habe ich irgendwas zugemacht, was ich nicht zumachen wollte. Das, genau. So, jetzt misst's passen. Jetzt hab ich soweit alles hergerichtet. So, dann da ummi und Pause drücken, damit wir da wieder rauskommen. So, das is unsere Stadt, soweit weiß ich's noch. Wir produzieren soweit alles, glaub ich. Ich weiß net, ob wir alles in genügender Menge produzieren. Geld verdienen wir scheinbar, das is auch net so schlecht. Jetzt wird's eh wieder erst einmal dauern, bis das alles ruckelfrei läuft. Das noch ein Stückel runner, so. Genau, jetzt da. Produktionen. Von hinten angefangen. Da schaut's gut aus. Seife kann besser sein, aber die is wackelig wahrscheinlich. Da schaut's gut aus, soweit. Wir könnten die Schweine noch dementsprechend anpassen. Wobei wir die ja verkaufen. Da schaut's auch net so verkehrt aus. Da haben wir keine Ahnung von Fisch. Wir brauchen mehr Fisch, aber wir lassen uns Fisch liefern, also brauchen wir eigentlich keinen Fisch, keinen weiteren. Klamotten, Wurst, wir brauchen mehr Wurst. Wir deren die zweite, wie heißt's? Metzgerei aufmachen. Brot brauchen wir. Also Wurst, Brot, Rest passt. Gut. Aber wenn ich mich recht entsinne, haben wir hier schon eine zweite Metzgerei geplant. Die ist doch offen. Achtung! Die ist ja schon offen. Muss ich da jetzt eine dritte hinbauen? Zefix? Das war ja gar nicht der Plan. Du gehst da gar nicht hin, oder? Das hab ich jetzt, glaub ich, schon 100 Mal probiert, dass ich da was hinsetz, aber es geht einfach nicht. Scheiße. So. Wurst haben wir, Brot haben wir. Das ist kein Brot. Das ist auch kein Brot. Was ist das? Ach, wir haben es grad nicht. Das ist die Getreidefarm. Das ist die Getreidefarm. Brot haben wir. Wir haben bloß eine Produktionskette für Brot. Okay, dann bauen wir eine zweite Produktionskette für. Haben wir nicht. Nee, das ist Alkohol. Wir bauen eine zweite Produktionskette für Brot. Das machen wir jetzt. Und dann schauen wir weiter. Dann gehen wir zur nächsten Insel und schauen da weiter. Der Metallpflug hat einiges geändert, ganz klar, aber. Ja, hat er, halt's Maul. Hauptsache, wir verdienen jetzt nebenbei fleißig Geld. Hallo Chris, es freut mich, dass du vorbeischaust. Ich weiß, dass du noch arbeiten musst. Ich wünsch dir viel Spaß in der Arbeit, lass dich nicht ärgern. Haben wir nicht nötig, wir zwei Hübschen. Und es hat mich sehr gefreut, dass du vorbeigeschaut hast. Genau. So, wie war jetzt das Brot? Hat 2, 1, 2. Schiff unter Beschuss. Wer schießt denn schon wieder auf meine Schiffe? Sean, bleib einfach unten. Du magst einfach nicht unten bleiben, hm? Sean, das funktioniert so nicht. Nein. Johnny, bitte. Schiff unter Beschuss. Welches denn? Ach so. Wir sind auf Piratenjagd gewesen zum Schluss. Da siehst du mal, das hab ich auch noch gewusst. Jo, läuft. Zack, keine Daten. Zack, sehr gute Verbindung. Ja, ist ja traumhaft. schaffst das nimmer hoch. So, wieder nei. Flotte erwartet Befehle. Tante. Laufen Koordinaten an. Versetzen. Die Tante. Die steht reingeführt. Flotte geht auf Fahrt. Und das willst jetzt so beibehalten? So bleed dasteh. Das kann doch net bequem sei. Hey, hallo. Is dir egal, okay. Wozu hab ich denn da extra e Sitzkissen hergetan? Flotte bereit zum Feuern. So. Ja, Cora, das is mir bewusst, dass das unbequem is. Ein Hof ohne Felder? Ein Hof ohne Felder? So, und da oben, was is das? Zementvorrat, ja, das brauchen wir ganz dringend. Jetzt hab ich mir gedacht, das geht da vielleicht noch her. Tut's aber net. Es ist nicht lang her, da hätte ich das selbst erledigt. Meld dich, wenn du damit fertig bist. Das machen wir nicht, das machen wir nicht. Und dann gehen wir mal da her. Dann dürft ihr alle mal da. Flotte segelt in Formation. Mal gesehen, können wir alles zumachen. Ja, das sagst du mir jedes Mal, wenn ich das Spiel anmach. Wo dän mir jetzt das Feldl ein? Die zweite Brotproduktion. Bin unzufrieden. Ja, Sean, ich hab dir gesagt, das geht net. Du glaubst mir's ja net. Ja, jetzt bleibst wieder hängen, du Depp. Jetzt hab ich die angelangt, jetzt is wieder alles gut, oder was? Hör auf. Ich mag net, dass das Herrle putzt. Wennst anfangst mit dem Putzen, gehst. Herrle kann sich selber putzen, Herrle braucht deine Hilfe nicht zum Sauberhalten. Ist das okay so? Reicht dir das? Das sind jetzt nicht ganz 100%, aber das wird dir schon reichen. Dann das noch her, dann noch ein Warenhaus her, dann ein zweites Feld da her. Und dann haben wir eine Bäckerei und zwei Bäckereien und fertig. So, Steinstraße da jetzt hier. Ah, fertig. Da haben wir Steinstraße. Steinstraßen haben wir gemacht, das weiß ich auch noch, dass wir da ganz viel gemacht haben. Wer stört mich? Okay. Ja. Ich glaube, das funktioniert. Bis daher dän wir jetzt Steinstraßen machen und jetzt noch einen Stein weg. So. Dazwischen drin lassen wir ein bissel Landstraße. Find ich ganz nett, ich persönlich. Volles Lager. is das. Mir kannten mir. Was bist du? Eine Kanonengießerei und du bist noch ein Hochofen. Wenn wir jetzt einen dritten Hochofen bauen, der braucht nochmal 100 von denen, die hammer grad. Bauen wir. Die Konservenfabrik braucht 75 von denen, die hammer aa grad. Ja. Was ich machen wollte, ich wollte dem Kollegen hier was von seiner Insel abkaufen. Weil nämlich, das ist ein Verdienst. Wer ruft hier nach dem großen Panjandrum? Und noch ist das bezahlbar. Die Waffenruhe wurde beendet. Das findet er wahrscheinlich nicht so toll, aber das ist mir egal. Jetzt gheert uns da ein bissel was von der Insel und damit verdienen wir Geld. So, der hat aber noch eine Insel, glaub ich. Und zwar da. Und da kann man aa schauen, was uns der Anteil kostet. Oh, der ist schon deutlich teurer. Aber das machen wir. Jemand kauft Anteile von meiner Insel. Ich bin beliebt. Ja, bist du. Ich kauf dir die Anteile alle ab. Der Noah-Insel. Das geht ja auch in der neuen Welt. Ich sortiere gerade Manschettenknöpfe. Ich habe 12 silberne und fünf goldene. Ein goldener fehlt. Wo ist der nur hingekommen? Sie werden zuschlagen. Machen wir. Jetzt fehlen uns wieder von denen welche. Okay, dann machen wir jetzt hier noch ein Upgrade, und zwar das Ding und das Ding. Und graden dann mal hier den Komplettblock ab. Und wenn wir das gemacht haben. Ai, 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 ai. Wie hab ich das verteilt? Machen wir den Block. Der muss ja noch locker drin sein. Und dann machen wir Move diesen Block darüber. Weil wir da dann nämlich die Universität neisetzen, wenn's soweit is. Ja. Wir werden beschossen. Ja, okay. Ich kann sagen, ihr sollt das Schiff nicht in Ruhe lassen. Die Tante tut ein bissel umeinander schippern. Die bomben auch irgendwann aus ihrem Heisel raus. Wie schaut's denn bei uns eigentlich aus mit der Erweiterung hier genau? Da geht noch eins hin und dann können wir dort zumachen, oder? So. Jetzt haben wir nämlich mal ein bisschen. Anteile, also wenn mir oner versucht, Anteile zum Abkaufen, dann wer ich garstig. Die könnt man zwar verkaufen, aber für nicht annähernd genug Geld. Außerdem kostet das Zurückkaufen ein Schweinegeld und da hab ich überhaupt koa Lust zu, dass ich einen Haufen Geld dafür ausgeb, dass das, genau. Das is das zwoite Krankenhaus, gell? So. San derweil inzwischen, na, da san se noch net so weit. Der Dank geht an die kleinen Feldmäuschen. Haben wir net genug? Ja, doch, wir haben ja von allem genug. Wunderbar. Jetzt passiert's, dass YouTube nicht mehr genug empfängt. Find ma aa gut. Und dann wundere ich mich immer, dass ich ein Delay von 30 Sekunden hab. Auf die alte Dame ist Verlass. Mannometer. Das schaut net aus, das beholt ma so bei. Was bist du? Ich will dich anklicken. Du bist irgendwas, okay. Wir könnten jetzt nur in der neien Welt schauen, ob wir in der neien Welt aa noch von dem Hans Wurschten was kaufen können. Das müssen wir gleich am Anfang machen, wenn er jetzt da. Wo hat er denn da, hat er was hingebaut? Hallo, Lieblingsfreund. Maximal möglicher Gewinn. Nichts. Okay. Und wie schaut's hier aus? 308. Dafür darf das aa net viel. Das kostet voll viel für 303 Münzen. Scheiße. Das Ding so, das Dorf so klar, was der da hat. Ja, groß is net. Aber schön, schön baut hat er's. Find ich jetzt persönlich. Da ist eine Aufgabe. Das machen. Ich wüsste Ihre Hilfe sehr zu schätzen. Das bringt uns dem Traum näher. Oder die Waldfees finden. Wenn wir hier fertig sind, können wir Hasen jagen. Wieso schafft's denn, dass irgendwo auf der Straße umeinander stehen und abhacken? Verrückt. Ja, super. Zwei haben wir und dann find ich keinen mehr. Schätzchen, bring Papa doch seinen Hut nach draußen. Ja, der muss doch irgendwo sein. Willst du uns zuschauen? Nein, eigentlich nicht. Den kann ich nimmer. Natürlich haben Sie es geschafft. Na, das geht so. Wir müssen das da vorne setzen. Und du kriegst also eins. Genau. Sorte hergebracht. Sind wir da in Überproduktion? So, nee, das ist so. Stimmt, Geld sparen wollt ma. So, Tortillas brauchen wir, produzieren wir jetzt schon zu viel. Dann dürfen wir da wahrscheinlich auch viel zu viel produzieren. Wir produzieren keine Kaffeebohnen. Das Lager ist voll, Jefe. Wir haben keinen Platz. Ja, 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 ja. Baumwollplantage, Maisplantage. Wir wollen noch eine Maisplantage mehr haben. Wieso brennt da was und keine Feuerwehr ist unterwegs? Wo ist die Feuerwehr? Da ist die Feuerwehr. Warum muss ich das auf La Isla machen? Ich möchte es hier machen. Auf Polulu. Auf Polulu. Was ist denn Polulu eigentlich für ein Stadtname? Nur mal so. So, was sagt es hier? Neue Ziele? Auffahren. Wobei wir mit dem jetzt mal schnell daherfahren. Das müsste nämlich reichen, wenn wir jetzt da mit dem anderen Schiffel herfahren. Ist es getan? Es ist getan. Ich dachte mir schon, dass du gut bist. Ah, ich bin very good. Very, very good for Hollywood. So, das dazu, jetzt diese Insel, aber da muss halt eigentlich auch alles laufen. Wir produzieren Schnaps, auch für die andere Insel. Wir produzieren Fisch, auch für die andere Insel. Dafür ist aber sonst so ziemlich alles voll. Was so viel heißt wie upgraden. This. And this and this. Sind nochmal 100 mehr. Eich werd ich alle net upgraden. Das kannst total knicken. Irgendwann kann man dann Schweinezucht und Co. auch da oben verlegen. Wobei wir hier halt kein Getreide haben, was mich ein bisschen daran hindert. Ich hätt gern eine Viecherinsel, wo ich Getreide hab. Da hätten wir zum Beispiel Getreide. Da könnten wir eine Viecherinsel draus machen. Es gibt eine Menge zu tun. Wir haben net genug Wurst, schon wieder net. Ich hab doch eine Metzgerei gebaut noch. Bauen wir halt noch einen Schweinestall auch dazu. Und noch eine Metzgerei dann. So, Schwein, Schwein, Schwein. Das geht von Hand wesentlich besser. Jetzt. So, dann machen wir da direkt daneben ein Warenhaus. Was führt Sie zu uns? Hier bauen wir. Eins, zwei. Nicht trödeln. Drei, vier, fünf Schweineheisel hin und das Ding daher. Ja, das ist richtig gut ausgegangen jetzt. Und dann bauen wir noch eine weitere Metzgerei, damit sich ja keiner beschweren kann da hinten. Inzwischen haben wir übrigens wieder eine sehr gute Verbindung, was mich sehr freut. Dafür haben wir weit nicht mehr genug von Grütze Fünferl. Doch, haben wir. Weil se jetzt wieder eizerren. Ey, das kann net sei, dass ihr so viel Wurscht brauchts. Wollts ihr mich verarschen? Für die paar Hamburger werds ihr doch net so viel Wurscht brauchen. Welch freudvolles Abbild von Ihnen. Aber du produzierst noch nicht. Ja, dich kann ich gleich upgraden, komm. Haben wir Propaganda gemacht? Ist da Propaganda mit drin? Das dät mich schon sehr interessieren. Aber da haben wir Gouverneur, Verbrauchssteuer, Besucheranteilseinkommen, Unterhalt, Handelsschiffe, Kriegsschiffe, königliche Steuern. Nein, das ist doch okay. Das ist seine Hauptinsel, oder was? Boah, der rennt den Zoo. Sag mal, brennt der? Wieso hat denn der so einen riesen Zoo? Müssen wir jetzt auch einen Zoo bauen? So eine Scheiße. Jetzt baut er grad das Museum, oder? Jetzt hat er grad das Museum hiegeklatscht. Ah, ist das auch wirklich alles meins? Ja, ja, total. Schau mal. Ich sortiere gerade Manschettenknöpfe. Ich habe 12 silberne und fünf goldene. Ein goldener fehlt. Wo ist der nur hingekommen? Es wird halt immer teurer. Gehen wir das Risiko? Berufsrisiko. Ja, bei dem Verdienst gehen wir das Risiko. Aktien, Anteile? Puh, mein Kopf dröhnt. Schiff unter Beschuss. Wo? Hi. Von was? Flotte zum Angriff. Wenn er so. Neue Ziele? Einer von euch hat schon was eingeladen, glaub ich. Du fahrst jetzt dann auf. Haltet sie auf Kurs! Formation einnehmen. Da werden wir irgendwann noch ein zweites Schiff dazu tun müssen. Hey, wage es nicht, du blöde Kuh. Wage es nicht, wieder meinen Rumdampfer zum Versenken. Ich bomb dich so aus deiner Insel raus, dass du nimmer weißt, wo hinten und vorn ist. So geht er. Weil dann bauen wir nämlich ein paar von denen, 10 Stück oder fahr ich da runter und dann zerfetz ich dich. Und eigentlich wollte ich gut sein mit dir. Einschmeicheln leicht erhöht, Geschenk anbieten nahezu sicher. Komm, das machen wir. Wir nehmen es. Du hast völlig recht. Meine Tante sollte sich besser ein Beispiel an mir. Aha, unmöglich, sagt sie. Neue Ziele? Diese blöde Flaschenpost, wie oft ich die blöde Flaschenpost find. Auf den Spuren einer zoologischen Expedition. Ei. Gesundheit, danke. Passt schon. Flotte bereit zum Feuer. Den Drecksack, die Drecksäckin. Feindliches Ziel erfasst. Die werd's ja wohl aufhalten kenne. Wir müssen Geld sparen. Also jetzt müssen wir wirklich sparen. Jetzt haben wir grad so viel Geld ausgegeben mit diese Anteile. Ist übrigens ganz nett zu sehen. Sieh mir fest in die Augen. Ganz fest. Ich habe weniger Angst um dich, als du denkst. Auf Kurs halten! Es ist so, dass man kann ja, wenn man alle Anteile von dieser Insel gekauft hat, dann ist es so, dass du die Insel übernehmen kannst. Wenn du diese Insel übernimmst, dann bleibt jedoch nichts übrig. Also, das wird komplett weggerissen alles. Das heißt, alles weg. Jedes Haus, die Insel ist dann leer. Und das ist total für den Arsch. Find ich persönlich. Machen wir mal ein bissel schneller, machen wir mal ein bissel schneller, weil wir müssen ja Geld verdienen. Ins Mikrofon rülpsen ist asozial. Ey, ihr habt fünfmal so viel Segel. Es kann ja jetzt net sein, dass euch die davonfahren. Neue Ziele? Aber die 80.000 haben wir schon wieder geknackt. Das ist doch schön. Ihr sollt fliehen. Kurs gesetzt. Segel setzen! Und du darfst dann liefern zum Willi Williböck. Kurs gesetzt. Und wir schauen da, weil die haben ja schon ein bissel umeinander gekreuzt grad. Flotte erwartet Befehle. Ja, zerbombt's die zwei Schiffe. Das sind eure Befehle. Jetzt wird's teuer. Das. Nein. Ups. Neue Ziele? Ich könnte wetten, du steckst mit dem Königshaus unter einer Decke. Ja, tu ich. Flotte zum Angriff. Jetzt zerlegt's endlich die Schiffe. Sag, es kann doch net sei jetzt. Flotte bereit zum Feuern. Blöd Matz. Eigentlich erwarte ich ja, dass man da vielleicht. Da bist du ja! Aber das kostet schon so viel, das haben wir grad nicht. Ein Schiff erster Klasse. Hopp, hopp, hopp. Pferdchen, lauf Galopp. Muss ich da jetzt noch weiter reinfahren? Das geht ja gar nicht. Ah, schleich dich doch nicht. Oh ja. Ja, ja. Volle Breitseite. Schiff unter Beschuss. Ich bin zuversichtlich, dass wir es jetzt haben. Jetzt tun wir sogar noch mal lektorieren, aber bloß ganz wenig. Sie können doch nicht. Wir vorher schon lektoriert gehabt haben. Ja, hatten wir. Wir haben nur so viel Geld verdient, weil wir lektoriert haben. Nur ein Kratzer. Jeder Einzelne wird gerächt werden. Danke, Willi, für deine Hilfe. Du bist zu gut zu mir. Kurs gesetzt. Unglaublich. Danke, dass du einer meiner Helden bist. Ah, so viele Lungen voller Wasser. Ein Schiff wurde zerstört. Ja, das weiß ich. War nicht der Plan. Sag, wo kommt denn jetzt das ganze Geld her? Es hat mal einen Aufschwung gegeben. Ja, spinnst du? Wo kommt denn jetzt das ganze Geld her? Wir haben doch grad, der blöde Sack hat zurückgekauft, deswegen. Hey Kollege, das war nicht der Plan. Jemand kauft Anteile von meiner Insel. Ich. Schiff unter Beschuss. Was? Wo? Zerlegt es. Das Mistding. Flotte erwartet Befehle. Neue Ziele? Flotte geht auf Fahrt. An die Segel und Brassen! Ei. Schiff unter Beschuss. Zerfetzt es. Ihr zwo Großen werdts ja wohl die drei Kleinen kaputt machen. Feindliches Ziel erfasst. Laufen Koordinaten an. Flotte bereit zum Feuern. Formation einnehmen. Kanonen! Mach den Wegabschneider. Du stehst oben, gell? Ja, genau, du hast Zeit. Alles ist gut. Nachts klopft's schon oft genug an mein Fenster. Aktien, Anteile? Puh. Nein, das sollte Weg abschneiden sein, nicht an ihm vorbeifahren. Oh Mann. Das wäre ein hochintelligenter Kapo. Nee. Aufgabe. Jeden Tag eine gute Tat? Mach mal. Ich hätte da eine ehrliche Arbeit für Sie. Foto von den frisch Verheirateten. Absolutes schönes Traufoto, finde ich. So ist es gut. Da sieht man ihre Hackfresse nicht und seinen Ich wünschte, ich könnte Ihre Güte mit einer Gans vergelten. Wieso fahrt der no? Das kann doch net sei. Geh jetzt dann glei mal bisseln, glaub ich. Autsch! Autsch! Ich bin Pipi machen. Ganz kurz. Da ist er wieder. So, besser ist das. Pause ausblenden. Beenden. Jetzt macht halt endlich das Schiff hie. Dass die Schnepf weiß, was los ist. Und schon wieder Aufgabe. Haben wir doch grad erst gemacht. Ist aber okay, machen wir. Hilfe! Mein kleines Licht! Selbst mit eurer Hilfe wird es kaum gelingen. Tschüss, dicker Kater. Finden Sie Irving Grog. Wo finden wir den? Verbeugt sich vor der Zuschauermenge im Varieté. Gut. Wollen wir die Promenade entlang gehen? Die Insel hier sieht nicht so beängstigend aus. Was meinst du? Das ist die da unten. Ja, nimm sie dir. Hehe, meine Berater brauche ich bei so einem Schnäppchen nicht zu fragen. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Ein Springbrunnen freudvoller Neuigkeiten. Habt's ihn jetzt endlich erwischt. Neue Ziele? Kannst a du net. Ihr habt's mich schon sehr vermisst heut wieder, hä? Feindliches Ziel erfasst. Maus, das kann doch nicht bequem sein. Ist mir egal, ich fühl mich grad wohl. Wenn die ihre Krallen nicht benutzen würde zum Katzenarschloch. Da. Ja, Mieze. Katz wieder runter. Taktisch flankieren dän se. Es nutzt nur nix, wenn se net rechtzeitig eiholen, bevor wir bei der Insel sind, weil dann müssen wir anstoppen. Ich fahr jetzt nicht mit denen drei Schiffe in die. Jetzt haben wir langsamer gemacht. Jetzt haben wir. Berufsrisiko. Flotte geht auf Fahrt. Ich will sterben, aber nicht heute. Nicht für den Preis. Dein vornehmes Getue hab ich schon lange abgelegt. Ja, das ist mir egal, Mädel. Das kannst du einfach knicken. Was wir jetzt gleich machen könnten, ist, dass wir uns hier gleich Wer ruft hier nach dem großen Panjandrum? Weil momentan derzeit, die kosten weil schon viel für nix. Nein. Was ist denn los? Flack die hie und gib a Ruh. Am besten flackst die da eini. Das ist extra gepolstert. Ich hab's extra schön gemacht für euch. So, ja. Mein Gott. Ach so, jetzt stehen die Schiffe da unten umeinander, gell? Das wollen wir nicht. Flotte bereit. Wir haben keine Piratenschiffe mehr hier. Dann fahren wir derweil mal. Flotte segelt in Formation. Ich weiß halt gar net, wo ich den Zoo hiebauen soll. Haben wir eigentlich Die Menschen lassen sie hochleben. La Isla feiert, das ist schön. Da war es, zurückgekauft. Jetzt hab ich's endlich rausgefunden. Dann soll ich's net zurückkaufen. Der soll uns das schön überlassen. Wir könnten Da en Zoo herbauen. Was halten mer da davon? Dass mer da en Zoo herbauen dabei? Also mir kannten den zumindest herplanen. Das machen wir jetzt auch. Wir planen da jetzt einen Zoo her. Und zwar so daher. So. Dass mer hier vorn gleich direkt en Weg haben. Dann können wir da nämlich Gehege herbauen. So und so. Und da daneben dann auch noch eins. Da geht keins mehr hin, gell? Nein. So. Können wir, achso, nein, können wir noch nicht. Romantisch, irgendwas Romantisches. Ja, weiß ich nicht. Na, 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 na. Big Hecke, großes Gebüsch, genau, das machen wir daher. Ja, die haben gefälligst, ach so, zu fix. Das kann ich wirklich gleich bauen. Aber wir haben noch gar keine Viecher, wenn ich mich recht entsinne, oder haben wir schon Viecher für en Zoo? Na, Kulturitems haben wir gar nicht. Was kann die? Zufriedenheit plus 3. Dann, wir haben doch schon irgendwo ein Rathaus hingebaut. Da. Ist doch bestimmt noch Platz frei, genau. Dann den noch rein. Sehr schön. Ich steige empor im gleißenden Streitwagen. Deswegen ist der da, der war mal euphorisch. Haben wir alles. Wir haben alles im Überfluss. Alle sind glücklich. Wir verdienen an dem anderen seine Inseln inzwischen mit, was ich total geil find. Wir können jetzt eine Expedition starten dann, wenn die Schiffe mal angekommen sind. Sind sie aber noch nicht. Da ist alles voll. Wir haben viel zu viel Holz und viel zu viel Bredeln. Das wiederum heißt, wir upgraden auch hier noch weiter. Ach komm, was soll der Geiz? Zack, alles upgegradet. Jetzt können wir hier Gib ihm spielen. Dann tät ich gern. Na, schauen wir mal. Schauen, wie das ausgeht. Oh, das geht sich gut aus. Zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei. Du Du schaffst das. Arbeite dich hoch von ganz unten. Eine Abholaufgabe. Bitte pünktlich. Ich habe eine Taschenuhr. Ja, ja, du hast eine Taschenuhr und du gehst mir auf die Senkel. Das ist nicht hier, das ist im anderen. Kruzifix. Natürlich will er mir die Aufgabe hier stellen. Schiffe. Da haben wir nur ein Schiff. Und das fährt eigentlich irgendeine wichtige Route. Koordinaten gesetzt. Du musst kurz deine Route abbrechen. Und da nüberfetzen. Echt jetzt? Weg. Steuermann! Haben wir da genug Rum eigentlich? Wir haben da nicht genug Lagerhäuser, fällt mir auf. Wir müssen da noch Pfund Lagerhäuser hiebauen irgendwo. Haben wir die mal angefangen, dass wir die geplant haben? Da können wir Lagerhäuser hieballern ohne Ende. Schau mal hie. Depot. Neue Befehle? Mir kannten aber vielleicht noch an Schoner bauen und den da hieballern, hä? So, wie schaut's denn eigentlich da mit der Routen aus? Genau. Da dät ma nämlich eilon dann. Ach nee, das müssen wir gar nicht. Das ist total bescheuert. Völlig sinnfrei. Doch, war Aufgabe schon hier. Ich bitte nur ungern um mehr. Du warst, machst du das für mich? Sí? Sí? Ja, nimm dir. Soll ich schon mal einschenken zum Anstoßen? Ja, kannst machen. Dann kann das Schiff wieder auf Route fahren. Ich war ziemlich sicher, dass du das hinbekommst. Ja, danke schön, das ist total lieb. Uns Alte kann man ja warten lassen. Haben wir nicht genug Alpakawolle hier auf der Insel, oder was? Wo sind denn die Alpakafarmen hier? Da sind. Wir haben hier wirklich nicht genug Alpakafarmen. Zack. Jetzt haben wir genug Alpakafarmen. Das wär jetzt sehr schade. Danke. Hallo. Ja, i dät schon gern weiterspielen. Ich mag Blau, aber das Blau, dieses Marineblau gefällt mir nicht. Also nicht so gut wie, ja. Vielen Dank übrigens für fast durchgehend zwei Zuschauer und schon ein Like. Was ist jetzt da los? Geht gar nix mehr, hat sich's aufgehängt. Bitte nicht, das wäre nicht sehr schön. Ich hab's grad eben schon gesagt. Sonst müssen wir neu starten. Das ist schade. Das ist schade. Wir können derweil ein paar Nachrichten lesen. Dät ich fast gern zeigen, aber sehr schön, sehr schön, sehr schön. Ja, okay.